Hast du es gut? Irgendwie hört sich das komisch an, oder? Moment, nur. Oh Gott! Bitte, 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 bitte. Nee, passiert nichts, dann lass ich dich tot. So, da nehmen wir einen Kreis. Guck mal in die komische Suppe. Moment. Siehst du? Oh, das ist hässlich. Zack. Aber dann der komische Streifen. Dann mach ich